es dann auf kleinem Raum eine Zange bietet, die einigermaßen brauchbar ist. Man beginnt natürlich mit einem Papiermodell, überträgt das Modell dann auf eine Musterzeichnung und schneidet dann das Leder aus. Ja, kleben, dann lochen und dann nähen. Ich dachte unbedingt Paketschnur verwenden zu müssen, was natürlich nicht geht, weil ich die Paketschnur nicht durch die Sattlernadeln gekriegt habe. Ich musste also eine Stopfnadel nehmen und die Stopfnadel habe ich nicht durch diese Löcher bekommen. Also alles Retour und dann doch mit einem normalen Leinenfaden. Und dann das nächste, dieses Ding geht nicht rein. Das ist in dem Fall kein Problem, weil es nur um einen Zentimeter am Ende geht. Und die übliche Prozedur ist wässern, anfeuchten und dann den Inhalt hineinpressen und über Nacht austrocknen lassen und dann funktioniert es. Ja, gegenüber dem Hersteller-Etui ist das eigene natürlich nicht unbedingt schöner, aber auf jeden Fall ist es etwas Eigenes und es funktioniert ganz tadellos, ist nicht aufdringlich und trägt nicht auf, sondern passt, sitzt und hat kein Spiel.